Können wir da drüber? Schon, oder? Im hohen Bogen geht's aufs Hirn. Ja gut, is schon gut. Zu Befehl. Und los! Vorwärts geht's! Pass auf, da steht nix. Dann könnt eigentlich sie antreten. Klar. Aufgabe klar. Feind in Sicht! In Deckung! Was ist da? Feind in Sicht. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Schon unterwegs. Hier, Herr Kommandant. Pass auf, er fahrt zum Reparieren und ich schau mich da vor. Los, Bewegung! Da, mein ich, steht da ein bissel was an. Bei der Kathedrale. Vorwärts! Feind in Sicht! In Deckung! Wo? Vorwärts, Kameraden! Die haben uns im Visier! Unter Beschuss! Bewegung! Angriff! Wir werden angegriffen! Hier, Herr Kommandant. Ja, Buam, sind wir ein bissel lästig? Motor an. Haben wir gleich. Attacke! Hier, Herr Kommandant. Ja, sie wissen nicht, wohin. Bin getroffen! Feind in Sicht! In Deckung! Wir befinden uns unter Beschuss! Werden beschossen! Beschossen und beschissen. Wo schießt denn ihr? Auf die Türe. Wir werden angegriffen! Sturm! Wir befinden uns unter Beschuss! Werden beschossen! Attacke! Bin getroffen! Was haben wir so? Den Feind ausschalten! Wir werden angegriffen! Oh, wir zucken uns aber schön. Befehl, los! Aufgabe klar. Und nun? Aufgabe klar. Sturm! Warte mal, der Panzer da unten. Er könnte da ein Problem werden. Is er hier? Noch nicht. Alles okay. Ja, er bombardiert die Kirche schön. Der Frevler. Ja gut, Game over. Okay. Okay. Vorwärts! Los jetzt! Los! Okay, Ladies, wie schaut's denn aus? Kriegen wir die Basis? Die Fahrt kann losgehen. Attacke! Ja, sie müssen noch weg. Ja, das hammer schon. Jetzt kann ich eigentlich. Bitte? Also, ich grad das da. Und los! Ich warte auf Anweisungen. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Mit dir. Und los! Machen wir uns auf den Weg. Los, Bewegung! Ja, pass auf, der Herr Offizier. Ach so, da vorne ist er schon. Ja, pass mal auf. Den werden wir ein bisschen ausspionieren. Den guten Mo. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Los, Bewegung! Befehl? Also, los geht's. Okay. Ich warte auf Anweisungen. Vorwärts, Kameraden! Wieder ein Autopilot. Könnt es eigentlich Pass auf, bombardieren wir's. Oh, da kommt er. Der Bomberpilot. Und der bringt den Tod. Jawohl. Da drin wird noch Abwehr, aber ich glaub, die kriegen wir klar. Die Fahrt kann losgehen. Los! Vorwärts geht's! Hier, Herr Kommandant. Vorwärts! So, wie schaut denn aus? Sind sturmreif? Ja, fahrt unten spazieren, schön, der Depp. Den brauch ich doch da oben. Also, los geht's! Fahrzeug meldet sich. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Ja, bitte? Was haben wir noch? Die Sanitäter, wo sind die? Lasst mich durch. Ich bin Arzt. Da sind sie. Hier, Herr Kommandant. Ziel im Visier. Ziel im Visier und Feuer frei. Was soll das? Ich bin bereit. Los! Vorwärts, Kameraden! Die haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen! Ja, keine Panik. Vorwärts geht's! Oh, so, so. Los, Bewegung! Bewegung! Los, Bewegung! Moment, der Bomber. Da muss ich noch mit draufhalten. Die haben uns im Visier! Unter Beschuss! Die haben mich getroffen! Oh Gott, ich wurde getroffen! So, ja. Das hat er überlebt. Unter Beschuss! Wir brauchen einen Arzt! Ja, bitte? Und los! Ja, pass auf, die Bruchbude steht noch. Der Feind allerdings nimmer. Also, los geht's. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Wir stehen unter Feuer. Ich warte auf Anweisungen. Unter Beschuss! Sicher. Zu Befehl. Haltet noch einen Moment durch. Fahrzeug meldet sich. Bitte? Okay. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Ich daat mal sagen, die vordere Verteidigung is fort. Aber dahinter is noch was. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Feuer frei! Unter Beschuss! Ja, Hansi, hau's weg. Die Fahrt kann losgehen. Vorwärts! Wir stehen unter Feuer! Scheiße. Trifft der die Ruine. Okay. Komm ich da nicht. Ein neuer Befehl ist fällig. Ja, bitte? Lasst mich durch. Ich bin Arzt. Motor starten. Ja, Buam, ich bin's. Der von Gröbel. Los, Bewegung! Schaut doch hinaus. Fahrzeug meldet sich. Schon unterwegs. Worauf warten wir? Los! Im Grunde müsst ich grad da hinfahren, mit dem Held. Wenn er hinkommt. Da kann ich nicht hin. Motor starten. Okay. Also, los geht's. Los! Aufgabe klar. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Und mit Telefon. Der nicht grad dicht. Schon unterwegs. Machen wir uns auf den Weg. Los, Bewegung! Ja, bitte? Jetzt könnten Sie eigentlich, warte mal, springen da rein. Alles okay. Die haben uns im Visier. Keine Chance. Feuer frei! Motor an. Und los. So, das sind zwei noch, oder? Dann hätten wir's. Los, Bewegung! Auf alle Fälle. Der Weg ist blockiert. Unter Beschuss! Machen wir uns auf den Weg. Wir befinden uns unter Beschuss!